Freunde. Wisst ihr was? Ich habe so viele Gefühle im Bauch. Manchmal bin ich glücklich oder traurig, manchmal auch ein bisschen hässig. Komm, wir lernen sie alle zusammen kennen. Schau, da bin ich glücklich. Die Sonne scheint, die Vögel singen. Ich kann nachher auf den Spielplatz raus spielen. Wenn ich glücklich bin, lache ich von ganzem Herzen. Bist du auch glücklich? Oh nein, mein schöner Ballon ist fortgeflogen. Jetzt bin ich schon ein bisschen traurig. Aber manchmal darf man auch ein bisschen traurig sein, wenn einem so etwas passiert. Oh Mann, mein Lego-Turm ist zusammengefallen. Das macht mich richtig verrückt und auch hässig. Jetzt muss ich tief durchschnaufen. Aber ich bin immer noch hässig. Ich baue ihn halt jetzt nochmal auf. Das ist so lustig. Ich muss so fest lachen. Mein Bauch tut schon weh vor Lachen. Lachst du auch mit mir? Wenn einer lacht, dann müssen alle mitlachen. Das ist magisch. Das ist mein Lieblingsteddy. Ich habe ihn so lieb. Und meine Mami und mein Papi auch. Ganz, ganz fest. Wenn man jemanden gern hat, ist das das schönste Gefühl der Welt. Oha, all meine Bücher sind am Boden gefallen. Ich bin aber verschrocken. Mein Herz schlägt so schnell wie ein Trommeli. Aber keine Angst, das geht dann wieder vorbei. Oh, ich bin so aufgeregt. Da ist ein Geschenk für mich. Was ist da wohl drin? Ich kann es fast nicht erwarten. Tada! Schau mal, was ich gemalt habe. Ich bin so stolz auf mich. Wenn man etwas selber schafft, dann ist das ein super Gefühl. Jetzt bin ich ein bisschen schüch. Es sind neue Leute da und ich kenne sie gar noch nicht. Aber das ist schon in Ordnung. Langsam traue ich mich raus. Wow, so viel Gefühl haben wir jetzt gesehen. Komm, wir schauen sie noch mal einmal an. Da konnte ich raus spielen, da bin ich glücklich gsi. Dann habe ich meinen Ballon verloren, bin ich traurig geworden. Da ist mein Lego-Turm zusammengebrochen. Da bin ich schon verrückt gsi. Nachher sind meine Bücher am Boden gefallen, dann bin ich erschrocken. Aber als ich mein Geschenk in meinem Zimmer gefunden habe, bin ich dann überrascht gsi. Und dann, mein Teddy, den habe ich u lieb. Und zum Schluss haben wir neue Leute bei uns zu Besuch gehabt. Da bin ich noch ein bisschen schüch gsi. Das ist schon gsi, meine Freunde. Folgt mir für mehr und drückt Daumen nach oben. Bis bald. Tschüss.